Oh, der macht den Red Buff. Entschuldigen Sie bitte. Der Red Buff ist hiermit, äh, beschlagnahmt. Ähm. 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 Leck. Ähm. Der Flasher natürlich. Die wird doch bestimmt gleich hier hochkommen. Warum auch immer. Ich will ihre Feder einsammeln, die hier liegt. Mhm. Irgendwann wird doch hier lang kommen. Früher oder später muss hier wer lang laufen. Ist halt so. Vorsicht, die machen grad Baron. Nein, nein. Mann, wobei sind die, Alter. Ich hab schon gestreept, da hat sich nichts geändert. Ja, ich weiß, aber mir ist langweilig. Oh, guck, guck. Oh, der, der, der ist der Subling. Nein, der Prockt nicht. Doch. Oh mein Gott. Oh, der hat sich verringt. Ja, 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 ja. Wieso macht er das? Moment. Clogas, are you killing me? Alter. Alter, ich carry so fucking hart, man. Ist insane. Holy shit, man. Ey, der Lucian ist wirklich weggekommen wegen der Galil. Richtig nervig. I doubt it. Oh, das hätte ich vielleicht nicht machen sollen. Ja, Syndra kommt hier. Oho! Nein, ich hab die... Halleya gekillt. Exile. Hello, Syndra. Okay. Fuck your mom, cancer. Stay farmed, motherfucker. Every cancer. Ich hab Flash. Warte, mach mal Combo, warte. Entschuldigung. Clean. Lock. Das war clean as fuck, ey. Ein, drei Viertel. Eineinhalb. Eins. Null... Hast du gerade gehealt? Nein. 0,9. 0,8. Ähm... Null. So, genau getimed, Leute. Wo machst du ein Dumpf? Weiß ich nicht. Mann. Auf. Kills. Nein, ich wollte den Ulti, damit ich den Kills klauen kann. Ich hab kein Flash. Okay, du gehst auf den Tower und ich mach nen Drive-Py, okay? Hier. Let's go. Nein, da krieg ich ja wieder die Kills. Jawoll. Nein. Okay, Lee, pass auf. Warte. Können wir machen, können wir machen, können wir machen. Oh. Vielleicht hinter dir bleiben. Oh, da geh ich wieder mit dem Karussell vor Freude. Das bleibt. War noch ein bisschen Gold. Komm mal. Oh, da ist auch... Oh, Zucker. Der Express für den Kinn. Und der Rapper. Oh, Baby. Oh, Baby, that's it. Nein, ich will ihn nicht... Oh, okay, ich hab ihn für die. Köppen? Na. Nimm einfach den Turm. Vielleicht hol die mich hingehen. Oh. Oh, da hab ich wieder nen Outtrack und Mini gemacht, ey. Dann geh ich aufpassen. Wie, Mini? Jo. Wir kennen Level 5. Jawoll, jawoll. Nice. Genau so wollte ich's, Alter. Ich hab's gehofft, dass du's machst, damit ich an ihm vorbeikomme. Ja. Bei dem Plan. Oh. Oh. Kann er nicht machen? Oh, ist das Blatt. Halt mal nötig die Old. Versuch gleich durch den Mini hier zu rücken. Ja. Nice, dass nicht mehr Tauben mal hochkommt. Clean, nice. Ja. Richtig nice. Dump. Und den Dump. Holy shit, das war clean as fuck. Ja. Ja. Kein Lentor leider. Alter, der macht aber auch Damage, ne? Das war... Ah, noch nicht, noch nicht mal. Vier Sekunden, vier Sekunden. Drei kommt ein bisschen her. Ah shit. Wuh. Baby. Ich dachte, ich möchte ein bisschen mehr Damage machen. Ja. Warte, hier. Na, na, na. Okay, passt. Hehehe. Noch nicht. Hehehe. Lenton? Ich hab noch dodged. Glück. Hehehe. Hehehe. Okay, der Fight war fucking clean von mir. Holy shit. Der Hook war super Sahne. Und der Flash. Hat er noch Hullt? Hat er noch Hullt? Hat er noch Hullt nicht benutzt aufgemacht? Genau. Hehehe. Ist noch Hullt, ne? Hehehe. Holy shit. Der Hard Carry, ey. You're fucking wrecked, ey. Ich liebe es, wenn du reingehst und dann die Kallister will spawnen. Die werden mich sehen über die Krabbe. Die geht mir richtig... Weißt du, die geht mir richtig auf den Sack, die Jenna. Ich komm runter. Twitch ist auch hier. Ich komm raus. Ich komm raus. Okay, ich bin fucking gott so. Einfach not bad, alter. Heal und Flag. Oh, lies, lies, lies. Ich hab Exhaust. Und noch hier. Können wir? Ja. Und so dann ist auch noch da. Oh, pass auf. Oh shit. Nice tot zum Wolf. Ja, tot zum Übel, was. Können wir? Ja, und so dann ist auch noch da. Oh, pass auf. Oh shit. Oh, baby. Oh shit. Ja, tot zum Übel, was. Ja, tot zum Übel, was. Ja, tot zum Übel, was. Ein dummer Champion. Ja, aber da kommt die Dingens. Die Riven, glaub ich, hier noch. Oh, der. Alter. Okay. Ich muss Metal-Diffen. Das ist echt bescheuert, alter. Ohne Scheiß. Sorry, aber. Speed kommt. Ach, ich mag Lulu. Oh. Oh, der Hook, Leute. Oh, der GT-V. Oh. Schön. Oh, mein Gott, alter. holy shit oh mein gott war das lucky got him lauf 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 holy shit sorry but never take the bad journey you